Sammler Omni-Chips bei ChemCuddle ist ein neuer Omni-Cling-Auftrag, wo auch hier wieder drei von diesen Omni-Chips einsammeln müssen und ich zeige euch hierfür mal ganz schnell die drei Orte und direkt hier bei ChemCuddle bei dieser kleinen Brücke sieht man auch schon den ersten Omni-Chip genau an dieser Stelle hier und das wäre dann auf der Karte genau hier, da ist auf jeden Fall Chip Nummer 1. Von hier aus gehen wir ein Stück weiter geradeaus und dann sehen wir hier auch schon beim Wasser bei diesem kleinen Steg den Chip Nummer 2, den wir hier einsammeln können und dieser ist dann genau hier an der Stelle und wenn wir jetzt von hier aus dann einfach mal hier oben hochgehen, dann gibt es bei diesem Gebäude auch nochmal ein Chip und da müssen wir dann einfach durch die Tür hier durch und dann sehen wir auch schon hier hinten vor diesem Fernseher Chip Nummer 3 ist auf der Karte genau an der Stelle und das sind hier die drei Orte, wie gesagt einer hier, einer dann hier vorne beim Steg und einer bei der Brücke, sehr sehr schön. Easy